In diesem Video stelle ich dir einmal die Cherry MX 10.0 nRGB Tastatur vor. Das ist eine ziemlich hochwertige Tastatur im Premium-Segment und sie hat einige Features, die für sie sprechen. Eine RGB-Beleuchtung, sehr präzises Handling der Tasten und auch so ist die Qualität einfach 1A. Und falls du dich entscheidest, diese Tastatur selbst zu kaufen, dann darfst du im Lieferumfang einmal die Tastatur selbst erwarten und ein ziemlich langes USB-C auf Typ-A-Kabel. Damit könnt ihr jeden eurer PCs erreichen, auch wenn sie nicht direkt am Schreibtisch sind, sondern ein bisschen weiter entfernt liegen. Und was noch positiv bei der Umverpackung ist die Tatsache, dass sie komplett auf Plastik verzichtet wurde. Auch die Tastatur selbst ist aus einem kompletten Metallgehäuse. Das ist auch natürlich nachhaltig, wirkt aber dann noch mehr hochwertiger und stabiler. Ich bin ein großer Fan vom Design auch. Trotzdem, dass es eine mechanische Tastatur ist die Bauweise ziemlich flach. Und das hat Cherry einmal so geschafft, dass sie ihre eigenen MX Low Profile RGB Speedschalter benutzt haben. Diese Speedschalter sind auch made in Germany, sehr flach gehalten und helfen dabei, die Tastatur so kompakt wie möglich zu machen. Das Design ist sehr ansprechend und wirkt auch in einem Office oder in einem Privatwohnraum nicht deplatziert. Wenn man an RGB-Beleuchtung denkt, da muss man dann nicht immer direkt an Gaming denken. Ich würde diese Tastatur auch im Office sehr gerne nutzen und auch das Handling ist sehr angenehm. Ich muss sagen, ich habe das in meiner Testzeit sehr gerne genutzt, also gerade durch diese Low-Profile-Speed-Schalter hat man das Gefühl einer mechanischen Tastatur trotz flachem Baudesign und das hat mir sehr viel Spaß gemacht. Wie sich das Ganze im Action anhört, das hörst du jetzt hier einmal. Und wie du gehört hast, du hörst sehr wenig, also kann ich mir gut vorstellen, dass es den einen oder anderen Kollegen dann auch nicht stört, wenn man darauf dann lostippt. Und ja, das ist ja auch wichtig, dass wenn man dann vielleicht in einem Großraumbüro das Ganze nutzt, dass das Ganze dann auch recht leise ist. Die Funktion der RGB-Beleuchtung, die ist auf jeden Fall sehr gut gemacht und es gibt unterschiedliche Modi, die man einsetzen kann. Falls man das Ganze dann noch weiter personalisieren möchte, hat man die Möglichkeit, die Cherry eigene Utility-Software runterzuladen. Die gibt es auf deren Website und so könnt ihr jede Taste nochmal individualisieren und so euren eigenen Geschmack quasi widerspiegeln. Ich fand es ganz gut, wie es auch von Haus aus gekommen ist und meine Lieblingsform war halt mal diese Wellenform, die fand ich ganz cool. Und dazu gibt es nochmal die Funktion des verstellbaren Metallfußes. Das ist ein Fuß, den ihr nutzen könnt, um die Tastatur im richtigen Winkel für euch anzupassen. Und so habt ihr dann die Möglichkeit, auch eure Beingelenke so ein bisschen zu schonen bei dem ganzen Tippen. Und was nochmal positiv bei diesem Metallfuß aufgefallen ist die Tatsache, wenn ihr die Tastatur mal anhebt, dass der Metallfuß automatisch sich wieder einzieht. Das ist eine sehr sanfte Mechanik und macht das Ganze nochmal hochwertig und sehr luxuriös. Abschließend lässt sich sagen, dass ich sehr viel Spaß mit dieser Tastatur hatte. Ich bin großer Fan davon, dass sie so minimalistisch gestaltet ist und dass sie sich quasi in mein Setup super einfügt. Ich finde es gut, dass Cherry hier diesen Mix von Funktionalität, Design und Materialqualität sehr gut hinbekommen hat. Das macht sich natürlich auch im Preis aus, aber wenn ihr jemand seid wie ich, der auf Qualität achtet, dann wird es euch jeden Cent wert sein und gerade im Premium-Segment ist es dann auch ein Preis, der vernünftig ist und kompetitiv. Also da würde ich jetzt keinen Zahn ausbrechen. Ich fand es ganz praktisch, das Ganze zu nutzen. Ich würde mir natürlich eine Version wünschen, die kabellos ist, aber das würde sich natürlich mit der RGB-Beleuchtung auf die Akkulaufzeit auswirken. Also daher finde ich ganz gut, dass das hier so ist, wie es ist. Ja, das soll es dann erstmal von diesem Video gewesen sein. Ich hoffe, du hattest Spaß. Wir sehen uns dann hoffentlich im nächsten Video und bis dahin, ciao. I'm in the big leagues, told her don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feeling like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding a road, y'all. I think that I'm back in my bag now, so I need that go.